Wieder mit einem neuen Video. Wir machen heute etwas, das bei einer von meiner Lieblingskochgruppen wirklich die Runde macht. Wir machen nämlich etwas mit diesen Käsli. Und diese Käsli kennt jetzt einfach, glaube ich, wirklich jeder. Das sind meine Babybel. Auch schon meine Mami hat die auf der Schulreise dabei gehabt. Und das sind so Käsli aus Frankreich, by the way. Ja, man soll ja auch etwas lernen hier, nicht nur mein Glier anhören. Und ich persönlich also als Kind nicht gerne gehabt, aber ich habe sie gleich gegessen, weil, jetzt müsst ihr schauen, ja, die meisten wissen es ja, das hat hier so, nein, jetzt habe ich es echt gemacht. Ah. Hey, wie tut man das Ding auf? Voilà. Das hat einfach so einen Wachs rundherum und den kann man mega gut so knäpfen. Also ich mache es im Fall heute noch gerne. Ja, ich weiss, ich bin fast 30, aber ist ja gleich. So, jetzt machen wir aber mit diesen so genannten Mini-Babybel Cordon Bleu. Und ich merke gerade, ich habe den Schinken im Kühlschrank vergessen. Also, wir brauchen da dazu Schinken. Moment. Einfach der stinknormale Kochschinken. Dann brauchen wir Mini-Babybel, ah nein, wirklich, Paniermehl und Ei. Das ist alles. Das ist wirklich alles. Ist das nicht toll? Jetzt müssen wir die Scheibe mal auspacken. So, jetzt tun wir das Babybel einfach einpacken im Schinken. Und ich hoffe, ich habe das noch nie gemacht, ich hoffe, das hält. Weil irgendwie sieht es so ein bisschen instabil aus. So, das ist jetzt eingepackt. Und jetzt müssen wir es zuerst im Ei und dann im Paniermehl. Ja, das wäre jetzt meine. Nein, das sieht ja verdammt schlimm aus. Super panierte. Ah, warum sieht es in den Videos immer so einfach aus? Und wenn ich es mache, dann sieht es einfach kacke aus. Also es sieht momentan noch nicht so schön aus. Ich hoffe, es sieht dann besser aus. Nein, das. Gut, ich mache mal noch eins. He? Hey, ich sage euch, die Leute haben das so schön hergebracht, die Kochgruppe, und ich bin wieder mal der Obervollidiot, der keine Ahnung, wie man so Zeug macht. Habe ich den falschen Schinken genommen? So, das wären die fertigen Cordon Bleu, also deine lieben Kolleginnen und Kollegen von der Kochgruppe haben die also definitiv viel, viel besser ausgesehen, aber Hauptsache, es ist fein. Also, fein, süßi. Einfach hässlich, aber es heisst ja nicht, oder? Und in der Not habe ich natürlich meinem Partner, dem Aik, so gesagt, er muss mir heute helfen und noch selber probieren. Und er hat natürlich so ein Riesenteil, ein Riesenbömperli gemacht, mit Speck drin. Finde ich sexy. Und jetzt schneiden wir noch den an. Ach, du. Da kann ich ja fast nicht verschneiden. Bei aller Liebe, aber der Speck ist noch roh. Also, wenn ich mal Gäste wieder habe, werde ich die Cordon Bleu ganz sicher nicht machen, sondern nur noch auswärts essen, weil ich kann das nicht. Bei den anderen hat das so super cool und super einfach ausgesehen und bei mir sieht sie richtig kacke aus. Sie sind aber mega fein und sicher kann man die wirklich mal gleich nachmachen. Ich habe geschnauzt. Jetzt ist es gut dafür. So, also ich würde sagen, Projekt halb misslungen, fein, aber sieht kacke aus. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!